Guten Tag alle. Today we will practice some grammar, some interrogative article and demonstrative article und so weiter. So let's start with interrogative article. Interrogative article. Interrogative article. Interrogative article means zum Beispiel welcher, welches, und welche means which, Zum Beispiel im Nominativ und im Akkusativ Case. How to use it? Nominativ und Akkusativ. Let's take an example. Der Rock means the skirt. Das Kleid means the dress. Die Hose means the trousers. Und die letzte, die Socken means the shoes. So how to use it in nominative und im Akkusativ Case. Zum Beispiel welcher Rock. So der Rock im Nominative Case ist welcher Rock. Und das Kleid im Nominative Case welches Kleid. Und die Hose im Nominative Case welcher Hose. Und die Socken im Nominative Case welcher Socken. So these are the examples of nominative case. So let's take the accusative one. So im accusative case der Rock is welchen Rock. Im accusative case there is en Endung mit Artikel der. So der Rock changes in accusative case welchen Rock. Und das Kleid ist welches Kleid. Und die Hose ist welche Hose. Und die Socken ist welcher Socken. Means which socks. Welcher Socken. So these are the interrogative articles and how to use it in nominative und im accusative case. Der Rock, welcher Rock im Nominativ, das Kleid, welches Kleid, die Hose, welche Hose, die Socken, welche Socken und im Nominative case der Rock changes in nominative case mit en Endung. So welchen Rocken means welchen Rock. Und welches Kleid. Die Hose, welche Hose. Die Socken, welche Socken. So these are the examples of interrogative articles in nominative and in accusative case. So let's take another topic, demonstrative article. So let's start. Demonstrative article. In demonstrative article zum Beispiel dieser means this, dieser, dieses und dieser. Dieses und dieser. So
how to use demonstrative article dieser, dieses und dieser in nominative and in accusative case. So let's start with an nominative case. Nominativ und im Akkusativ. So im Nominativ zum Beispiel dieser Rock. Zum Beispiel we can take a rock. Dieser Rock und dieses Kleid. Dieses Kleid. Dieser Hose. Dieser Hose. Und letzter, dieser zum Beispiel Schuhe. Dieser Schuhe. Und im Accusative Case, diesen mit an Endung, so it converts diesen Rock. Diesen Rock. Und dieses Kleid. Dieses Kleid. Dieser Hose. Dieser Hose. Und die letzte, dieser Schuhe. Dieser Schuhe. So in nominative case, dieser Rock, dieses Kleid, dieser Hose, dieser Schuhe. Und im accusative case, diesen Rock, dieses Kleid, dieser Hose, dieser Schuhe. So these are the examples of demonstrative article and how to use it in nominative und im accusative case. So let's start with another topic. Zum Beispiel Verben mit Dativ. Verben im Dativ Case. Verben im Dativ Case. Zum Beispiel, we can take some examples to how to use Verben im Dativ. Zum Beispiel, gefallen. Gefallen means to like. So let's make an example and make a sentence with this verb im Dativ Case. Zum Beispiel, der Pullover. Der Pullover gefällt mir sehr gut. Der Pullover gefällt mir sehr gut. Der Pullover gefällt mir sehr gut. Und next example with this verb is die Schuhe gefallen mir nicht. Die Schuhe gefallen mir nicht. So the pullover gefällt mir sehr gut means the pullover or the sweater, I like this sweater very much. Und die Schuhe gefallen mir nicht. I doesn't like the shoes. So here is the dative case and the dative pronomen is mir und mir. Der Pullover gefällt mir sehr gut. So here dative pronomen is mir and the next example die Schuhe gefallen mir nicht. So here is mir. So mir is dative pronomen. So let's take another example. Zum Beispiel passen. Passen means to fit. So zum Beispiel, der Pullover passt mir nicht. Der Pullover passt mir nicht means the sweater doesn't fit me. Next example is stehen means to suit. Stehen. So diese Farbe steht Ihnen sehr gut. Zum Beispiel diese Farbe steht Ihnen sehr gut. Diese Farbe steht Ihnen sehr gut means this color suits you very much.
Next example we can take helfen means to help. So let's make sentence with this. Kann ich Ihnen helfen? Kann ich Ihnen helfen? Can I help you? So these are the examples with verb im mit dative form. So let's start with personal pronoun im dative. Personal pronomen im dative. Personal pronomen im dative. Zum Beispiel ich, mir im Dativ, du, dir, ihm, ihm, es, ihm, sie im Singular Form ist ihr und wir, uns, und ihr, euch, sie in Singular Form ihnen, ist ihnen und sie in Plural Form is also ihnen. So this is the personal pronoun im Dativ Form und im Dativ Case. Ich, mir, du, dir, ihm, es, ihm, sie, ihr, wir, uns, ihr, euch, sie, ihn und letzter, sie im Plural Form is ihnen. So these are the examples of personal pronoun im Dativ Case. So let's start with next topic, Partizip 2 im trennbaren und im nicht trennbaren Verben. Partizip 2. Partizip 2 im trennbaren Verben und im nicht trennbaren Verben. So let's take first with trennbare Verben. Zum Beispiel ankommen means to arrive. So this is the trennbaren verb ankommen. So im Partizip 2 it convert ist angekommen mit G-Form. Ist angekommen. Next is umtauschen. Umtauschen means to exchange. Umtauschen. So it converts hat umgetauscht. Hat umgetauscht. Hat umgetauscht. Letzter example is anziehen. Anziehen means to wear. Anziehen. So it is im Partizip 2 hat angezogen. Hat angezogen. Hat angezogen. So these are the examples of Partizip 2 in trennbaren Verben. Ankommen ist angekommen. Umtauschen is hat umgetauscht. Anziehen means hat angezogen. So next we will take untrennbaren oder nicht trennbaren Verben.
nicht trennbare Verben. Nicht trennbare Verben. Zum Beispiel bekommen means to get. So it converts hat bekommen. Hat bekommen im Partizip 2. Hat bekommen. And next is bestellen means to order. Bestellen means to order im Partizip 2 hat bestellt. Hat bestellt. Hat bestellt. Next is empfehlen means to suggest. Empfehlen means to suggest im Partizip 2 hat empfohlen. Hat empfohlen. The letzte Beispiel ist bezahlen means to pay. In Partizip 2 it is hat bezahlt. Hat bezahlt. So these are the nicht trennbare Verben im Partizip 2: bekommen, hat bekommen, bestellen, hat bestellt, empfehlen, hat empfohlen, bezahlen, hat bezahlt. So these are the grammatic of von interrogative article, demonstrative article, Verben im Dativ oder Partizip 2 im trennbaren oder nicht trennbaren Verben. So that's it for today's lesson. Danke. Tschüss.